Ja, nein, ja, Entschuldigung. Nein, wir sind ja wirklich mega Fan von unserem Job. Aber es gibt so Rand... Nein, nicht aber, weil es gehört auch dazu. Aber manchmal haben wir Gäste vor den Shows. Die wir nicht kennen. Die wir nicht kennen, also Meet and Greets. Und da gibt es ganz lässige. Muss man sagen, haben wir auch schon gehabt, dass irgendwie heisst, es kommen 10 Leute hinterher, die kommen hinterher, haben lässige Fragen, es ist lustig, sie lachen. Sie fragen viel. Ich glaube, das ist ganz ein entscheidender Moment. Genau. Manchmal kommen die Leute ein bisschen zu uns hinter als Meet and Greet, verständlicherweise vielleicht, und haben dann ein bisschen eine grosse Ehrfurcht. Ich habe manchmal fast das Gefühl, oder getrauen sich dann so, nicht grosse Fragen zu stellen. Und das kann dann manchmal, dann müssen wir so ziehen und das Gespräch führen. Das kann dann manchmal ein bisschen streng werden. Ja, also wir haben wirklich mal zwei, die haben kein Wort gesagt. Zwei junge sind Mädels. abgehockt, haben uns angeschaut und kein Wort. Und dann fährst du an und sagst, ja, und was machen die von Beruf? Und sagst, Schuhverkäuferin. Ja. Das ist wieder ruhig, 30 Sekunden. Worauf ich krampfhaft, um irgendein Thema in die Runde zu bringen, frage, und? Wie läuft das Schuhgeschäft? Ja. Welche Monate sind so stark und so. Und an dem reissen es mich heute noch auf. Das ist Ja. jetzt irgendwie etwa 4 Jahre her und das ist im teaminterner Running Gag. Und wie läuft das Schuhgeschäft? Es hat auch schon positive Überraschungen gegeben, dass wir den Leuten eine riesen Freude bereiten konnten und sie haben es auch zeigen können. Und man denkt, das ist verdammt schön. Da gibt es auch wieder etwas zurück. Genau. Immer wieder beeindruckend finde ich auch Begegnungen. Es gibt so Organisationen wie zum Beispiel die Wunderlampe, wo beeinträchtigten, behinderten Menschen die Möglichkeit gibt, Stars zu treffen. Und da haben wir schon ein paar ganz schöne, lustige Begegnungen gehabt. Also, das ist Teil von unserem Job und manchmal hat man ein bisschen mehr Energie für so Geschichten, manchmal auch ein bisschen weniger. Wir haben das Meet and Greet. Ade miteinander. Ade! Tschüss! Und unsere Aufgabe, was wir machen, ist, wir fahren einerseits und andererseits sind wir an Events dabei. Und das ist eben das Geilste für uns. Also Genf, auch wenn es jetzt nicht mehr ist, aber in Genf zu unseren Promi-Kollegen gehen, zum Gilbert Gress, der am Hyundai stand. Das ist voll geil.